Willkommen zurück bei den Spritey Thugs. Und jetzt testen wir Willkommen doch im zusammen. Checo Welcome back. seine Superfalle. Hey, spinnet mir eigentlich? Oh. Der Boden sollte irgendwie ein bisschen unzerstörbar sein. Schon tot. Aha. Ja, musst mit Ja, dem ich würde halt nicht Schwert. mit der Hacke. Ja, mit dem Schwert ist besser. Aber ist das ein erfolgsversprechendes System da? Ja, ist super, ja. Geht einfach ein bisschen lang. Eben, wenn es halt dunkel ist. Durchsäckeln. Aha. Also du meinst, draussen die Fackeln stören auch? Ja. Es ist halt je dunkler, desto mehr spawnt. Also, habe ich so das Gefühl. Ja, dann machen wir es halt dunkel und ich tue den Raum allgemein ein bisschen abschotten. Wenn du es perfektionieren willst, würde ich es noch eins grösser machen. Nein, Oh, okay, dann lassen wir es bisschen so. gut. Dann machen wir hier einfach zu. Ich mache hier auch noch zu. Machst du auch noch zu? Ja, richtig die Höhle da hinten. So. Die da noch weg. So, also jetzt ist schon schön dunkel. Ja, für den Anfang ist nicht Geil, schlecht. wie es tönt. Ja, aber ich sag, dass sobald du die Höhlenspinne kennenlernst, dann wirst du das Geräusch verfluchen. Schon? Ich habe schon lange keinen Zombie mehr gehört. Ja. Oh, ist das Licht ausgegangen. Ja. So Zombie-Fallen wären noch gut, hä? Zombie-Spawner. Eben, man kann auch so einen Oh, Turm jetzt bauen. hat's Speiras da rein. Du. Mit so verschiedenen Ebenen, die dunkel sind, wo dann auch Zombies spawnen. Und dann über einen Wasserkanal an eine bestimmte Stelle fallen. Und dann kannst du dort einfach nur noch schlagen und dann killst du sie. Absahnen. Genau. Ja, ich würde sagen, das lassen wir der Schulte bauen, oder? Der noch keine Erfahrung hat. Und dann können wir es begutachten. Kennst du? Ah, du kennst schon, Scheiße. Gut, die Variante kennst du noch nicht. Also ohne Spawner wäre das dann. Aber das ist dann relativ aufwendig. Ist eben schon noch interessant, oder? Wenn du nicht weißt, Oh, jetzt wie kommen du zu grad der drei. Lösung kommst. Ja, wenn du Ja, selber klar, musst ja. studieren. Das könnt ihr gerne alles versuchen und ich tue es dann. Ich gebe Tipps. Du bist so der Experte. Ich tue dann, wir können ja machen, ihr baut beide eine Monsterfalle und ich tue es bewerten. Ah, du tust es abnehmen, wie so Lehrabschlussprüfung. Genau. Wizards. Für Minecraft. Höhere Fachprüfung. Leck, ist schon Level 2, es geht ab wie Cheese. Ja. Ja. Geben Das ist Zombies nicht mehr schlimm. Level als Spinnen? Nein. Ich glaube, Viecher geben alle Nein. gleich viel. Wenn du mit dem Pfeilbogen umbringst, gibt's auch nicht mehr. Ich glaube nicht. Ich glaube, Viecher gehen Aber alle. kommt schon nicht so vorwärts, ja? Ja, eben. So kommst So du ein nicht so speziell. Kuhspanner wäre wahrscheinlich fast noch besser. Ja, schon. Ja, weil die musst du manuell züchten. Oh. Ist aber so No. schnell gegangen. Nein. Das kann nicht sein. Nein. Muss man eine neue Uhr kaufen. Hä, was? Nein, das kann nicht sein. Ja? Das haben die erst angefangen. Ja. Warte jetzt muss ich dem von 7 Minuten abrechnen. Dann noch 18 Minuten dazu. Jo. Okay. Plus 11. Minus Pi. Mal Handgelenk. Genau. Wurzeln raus. So. Ja, das ist mal okay. Schmal. Schmale No, Moll. du bist ja Obsidian da am Abbauen, ja, das ist gut. Den brauchen wir dann für unser nächstes Quest. Oh, geil. Quest. Wild Wild Quest. Ist eine rechte Scheisshöhle da, finde ich. Es hat so viel Lava fallen. Ja, es ist nicht so ganz ungefährlich, aber für jetzt viel Lava. Und es ist schön gross, also hohe Wände. Ist nicht so einengend. Gut. Tür machen. Mach du da. Haben wir die Tür da unten? Wobei, nein. Wobei. Ja, wobei. Klaustrophobie. Ist das Angst vor Spinnen? Ja. Sieht lustig aus, die Augen, die mich da entgegengumpelt. Arachnophobie. Ah ja, genau. Ja. Klaustrophobie ist Angst vom Samichlaus, glaube ich, oder? Ja, Witz. Witz, Ja, ein Witz. Standardwitz. So. Ah, danke. Oh, sorry, gell? Aber eben die Tür haltet nicht so viel Licht ab. Gott, verdammt, alles ist falsch. Nein, ist schon gut. Ist, Wobei, wobei. es ist ja... Genug dunkel, oder nicht? Ja, es ist schon genug dunkel, ja. Weißt du, wir könnten noch so einen Lichtfang machen da. Die Fackel. Ich kann sonst die Tür einmauern. Ah. Dann ist wirklich dunkel. Ah, okay. Ja, das ist keine schlechte Idee. Es ist mir einfach irgendwie zu wenig ersichtlich von außen. Ersichtlich? Kannst ja so ein Schild machen mit Ja, dem Spinnenauge. Mhm. Ah ja, mach ein Spinnenschild bitte. Ich habe kein Leder So, dabei. warte schnell. Nee. Spinnenschild? Keine Leder. Nein. Schade. Könnte man da noch machen. Ja. Ein paar Fackeln, ne? Dann siehst du es. Mhm. Aha, ja, stimmt. Eben so, Ja, nein. wenn du Redstone abbaust, das bringt auch noch XP. Also, könntest du auch mal ein bisschen minen. Siehst du da zum Beispiel. Kannst du das alles abbauen? Ah, aufstellen und dann wieder abbauen. Mhm. Das ist jetzt das, was der Schulte abgebaut hat. Bei ihm kommt es halt aus Dings raus. Als Erz. Und dann kann man das irgendwo wieder aufbauen und abbauen. Und dann kommt es so als Redstone raus. Ah. Und das gibt auch noch recht. Also eben das und Kohle gibt auch noch recht XP. Okay. Und ich pickel mich da zu Tod und komme nicht über. Nein. Das ist halt das Problem mit dieser Hacke. Wenn, Sehr eine soziale Hacke sozusagen. Ja. Darum habe ich amigs, ja. Sonst kannst du es aufsammeln und dann nachher da oben aufbauen und mit einer anderen Hacke abbauen. Mindestens Kohle und Redstone. Ja. Redstone. Redstone. Ja, ich gehe, glaube ich, auch wieder mal ein bisschen minen. Cool wäre, wenn wir jetzt wirklich eine Mine hätten, so mit Holz. Dinger. Und ja, die ist so übel. Gut, verlaufst du einfach dumm und dämlich. Dass du dein Minensystem noch nicht einführen willst? Mein Minensystem? Dein Minensystem. Was meinst du mit dem? Aha, das ja, von weißt, unten. Mit, ja, das ist halt langweilig zum Zuschauen. Kannst du nicht gut da, gell? Ja, das wäre jetzt Ach so. etwas für die Schulte. Was? Oder für dich. Weißt du, es ist halt sehr langweilig zum Zuschauen. Einfach so Gang. Normalerweise mache ich immer bis Level 11 runter. Ja. Und dann immer einen Gang 2 mal 1, also 1 breit und 2 hoch. Oder 3 hoch. Und dann 2 Abstand und dann nochmal ein Gang und dann nochmal 2 Abstand und wieder ein Gang. Also parallel. So siehst du am meisten Erz und bist also ich finde am effizientesten. Aber es ist halt sehr langweilig zum Zuschauen. Ich bin mich sonst willkürlich ein bisschen am Durchgraben. Ja, das Das ist auch lustig. Ist auch lustig, ja. Vor allem, wenn man so eine Höhle hat. Gerade. Obwohl, die ist jetzt schon ziemlich ausgeleuchtet da. Es schmeckt nach Spawner da. Schon, das Oh, cool. Wollt ihr wär schauen? cool. Ich komme, ja. Kommst du auch mit? Ah, ich tu da noch schnell ein bisschen basteln. Okay. Aber nicht spinnen. Nein, ich mache kein Seich. Nein. Spinnen spawnen, meinst du? Oh. Ah, das zündet nach Zombie. Sehr geil. Oh, hallo. Da ist jetzt leider eine Wand offen. Also auf dieser Seite kommen wir nicht dazu. Das heisst, wir haben sicher wieder Sättel. Können wir gleich ausreiten. Freunde. Ja, ausreiten, stimmt. Hey, Das wäre mach hinter dir zu, Knut. Oh. Ja. Ja, das hat sie gekillt. Wo hast du die gelassen? Ah, die sind da irgendwo runtergefallen. Wo sind denn die da? Ah, da oben runtergekommen. Vorne. Oh, das Skelett ist auch noch irgendwo am Rumschleichen. Ah, das ist ein Zombie-Spawner, das ist aber gut. Ja, jetzt kannst du da kannst du den Spawner nachbauen. So, ein Sattel, zweimal Schallplatte, zweimal Namensschild, Eimer und Schwarzpulver. Das war die erste Kiste, Das ist gewesen, gut. das ist schon mal gut gewesen. Und die zweite Kiste, nochmal zwei Schallplatten, Haufen Schiesspulver, Eisen Wie Redstone. Geburtstag und Weihnachten. Und Faden. Ja. Nicht schlecht. Wer vergrabt denn die Kiste, Ami? Zombies. Ja. Aha. Ja, ich bringe das Zeug, glaub, lieber mal in Sicherheit. Irgendwo ist es. Klingt fast wie ein Skelett-Spawner daneben dran. Das wäre natürlich ganz geil, wenn wir zwei Spawner hätten. Nebeneinander, das wäre geil. Aha. Und zusammenführen. Ja, dann könntest du wirklich. Das wird recht XP geben. Da sind ja gerade Haufen, aber ich kann sie nicht lokalisieren. Also mit der Zeit musst du schon alles verzaubern. Ja, musst nicht. Es geht einfach viel schneller zum nachher Gang graben und kommst mehr Dings über, mehr Diamanten. Ist sinnvoll, ja. Mhm. Hurensack. Wie du aussiehst. Ein Pfeil voll in der Fresse, Ja, nein. ein Pfeil hinten im Kopf, ein Pfeil unten im Gurgeli. Der hat mich voll Ganz dran. geil. Mhm. Der Herr Skelett. Ja, das nennst du Schaffen, ein bisschen mit dem Skelett rumkuscheln. So. Was machst du eigentlich so, Checo? Ja, nichts. Ah. Ein bisschen verschönern. Mhm. Mit dem wunderschönen Pflasterstein. Das ist etwas Ja. fürs Auge. Der ist wieder modern jetzt. Ah schon, okay. Ja, den baut man doch ab da, nicht? Mal. Ist das ein... Aber ja, aber dann könntest du jetzt entweder könntest Freut's dich wieder? Nein, Reue, nein, Reue nicht. Ich finde es einfach ein bisschen karg. Weißt du, du könntest zum Beispiel schmelzen, dann gibt es den Normalstein, aus dem normalen Stein könntest du wunderschöne Bricks machen. Wo viel schöner aussieht. Aber kannst ja, das ist schon gut. Für in der Höhle langt's. Da oben hat jetzt gesagt. Ja, das ist jetzt erst der Robo, weißt du? Ah. Darfst du nicht vergessen. Das ist das Gerüst. Muss man einfach eine Form reinbringen. Okay. Ja, dann. Ist natürlich etwas anderes. Oh, was ist denn da für ein Loch da unten? Hm. Ein Ulo. Loch. Grünstein den wir auch noch abbauen, weil der ist auch noch selten. Grün? Ja, weißt du, halt Moosstein. Moosstein, genau. Da gibt es noch bis Spawner. Hey, aber da muss ja fast ein Skelett-Spawner sein. Hörst du das? So viel. Ja, also es ist eigentlich meistens so, wenn wirklich mehrere Skelettgeräusche gleichzeitig sind, dann muss fast ein Spawner sein. Oder irgendein Wasserloch, wo gerade ein Haufen Monster zusammenfliessen. Okay. Aber da ist es gerade extrem. Oh oh. Nicht in die Lava, nicht in die Lava. Oh. Oh. Das ist eine gefährliche Sache da. Dann geht es noch weiter so gefährlich. Das passt mir nicht. Was war jetzt das für ein Spawner gewesen vorhin? Jetzt habe ich es gar nicht mitbekommen. Zombie! Und die grünen. Ah, geil. Geben die mehr RPs als Spinnen? Nein. Sind, Ah, nein, täuscht das. Mhm. sind Aber- einfacher zum Umbringen. Ja. Sie gumpen die nicht so blöd an. Ja, stimmt. Kannst eigentlich je nach Verzauberungsgrad vom Schwert bringst du es auch mit einem Schlag tot. Ja. Ja, nein, mit einem, glaub. Mit einem ist, glaub, nicht möglich. Okay. Aber mit zwei sicher. Oh, wo bin ich jetzt da? Ich habe keine Angst. Ich sehe überall Lavalöcher. Oh oh, oh oh, oh oh, Scheiße. Oh oh, ich muss abhauen. Ich bin gerade penetriert von hunderten Skeletten. Penetriert. Und die schiessen sich gegenseitig ab. So. Ah, ich sterbe jetzt dann. Ich bin schon Level 30, 13. Von Skelett vergewaltigen. Das ist scheiße. Mm. Hörst du nur noch klappern? Und die haben Ständer. Siehst du die Knochen vorne aus? Ein Boner. Und ab und zu führen. Du, da kommen immer mehr. Ein Boner, ja genau. Kommt die alle her? Ich hab Angst. Da ist ein Creepy am Schwimmen. Creepy! Mr. Creeperson. Und dann da oben ist auch niemand. Nochmal ein Skelett. Ich höre. Oh verdammt! Die sind ja hure schnell. Verreck. Die Diamanthacken eben, die schon lange. He? Ja, eben. Und wenn dann noch Verzauberung Sind drauf recht ist, stark. geht das noch länger. Oh, hey, die Das ist Skelett geil. ist nicht normal. Hey, nein, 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 nein. Ja, das ist wirklich ein Spawner. Schon, hast du ihn endlich gefunden? Ja. Und das ist so mehr oder weniger oben dran. Nein, ich sterbe. Nein, ich sterbe und mein Zeug ist weg. Nein! No! Oh, Blut wurde no. von Creeper gesprengt. Ich bin dumm in mein runtergekumpelt und dort Oh, sind bist gerade zwei gesprengt worden. Creeper gehockt am Badeln und das war nicht gut. Ja gut, probieren wir es noch einmal. Das sollte ich, glaube, schon wieder finden. Ah, ein Skelettsau. Aber da könnte man wirklich fast die zwei Spawner zusammenführen. Du Wo geht's da zum Schulti? Hast du ein Problem? Ich weiß nicht, wo es zu dem huren Spawner geht. Ja, müssen wir mal ein bisschen Wegweiser aufstellen. Weißt du noch? Ja, es ist eben da gerade ein bisschen viel umgebaut. Ah, jetzt habe ich es, glaube ich, wieder gefunden. Ah, ja. Also da ist mal der eine und das Skelett ist... Verdammt. Ich höre da immer wieder das Skelett. Nein, und da ist schon wieder eins. Hat viel von diesen Säcken im Moment. Ja, vor allem, wenn da ein Spawner oben dran ist, kann mir jemand... No! Mach ich? Brauchst du Ich Wasser? Schwert dabei. Ja, gerne. Oh, gegen eine Fackel. 30 geschlagen. Ich kann leider gar nicht. Also mein Zeug liegt dort am Boden. Aber ich komme leider gerade nicht dazu. Nicht ohne meine Fackel. Ich sehe euch voll nicht. Ich bin beim Spawner in der Nähe. Weißt du, wo das war? Ah, da habe ich mein Zeug wieder gefunden. Im Spanner? Ich habe einen Teil von meinem Zeug. Ah, meine schöne Hacke habe ich wieder. So, jetzt kann ich mich schnell einbauen. Sehr gut. Etwas essen. Also, Schwert habe ich nicht mehr. Fackel habe ich noch. Oh, das ist ein, Nein. das ist ein Schwert. So ein Scheiß. Time up. Time up. Time up. Ja, wenn wir bei Zeiten mal hören. Jo. Ja, dann halt. Also, Bis bald. viel Glück miteinander. Ciao, ciao.